Hey zusammen und willkommen zu einer neuen Folge Black Ops 2. Wir spielen diesmal, also wir, Drian und ich. Hallo. Hallo. Wir spielen diesmal einen im Lauf. Und ja, man muss halt einfach, man hat drei Leben und muss da den anderen killen. Und jetzt gerade ist es wieder am Laggen, darum säckle ich zuerst mal weg. Komm her. Was? Ey, aber. Ey, ist bei dir auch am Laggen? Ja, jetzt hat's schnell getan. Fuck. Juhui! Easy. Wo ist der Jonas? Oh. Da ist er. Finde ich nicht nett von dir. Oh Mann. Letztes Leben. Geil. Der letzte Leben für den Jonas. Jo, fuck. Komm. Oh, leck. Im Fall schon. Das ist aber irgendwie nur bei einem im Lauf, dünkt's mir. Nee. So, jetzt. Wer gewinnt jetzt? Yes! Nice! Der war ein Bug eher gewesen. Ja, und dann laggt bei dir auch. Aha, jetzt hat's geklappt. Der ist nice, der ist. Easy, dann bis zur nächsten Runde probiert der Lag zu beseitigen oder so. Ja. Ja, tschüss zusammen. Ciao.